Sandbänke, wo sonst keine waren. Gras und Pioniere zwischen freigelegten Betonblöcken. Uferbäume mit Luftwurzeln wie Mangroven. Müllfetzen ihr neues Blattwerk. Darüber die gleichgültigen Wolken und der triumphale, unendliche Verkehrsfluss der Sieger, die der Natur ein Weiterleben gestatten am ihr zugewiesenen Ort, der verdurstenden Erle, Schwarzpappel, Trauerweide, dem verstaubten Ahorn, Hasel, Hollerbusch, einen Platz in den wissenschaftlichen Sammlungen der Gegenwart, die sich keine Vorstellung macht von der Zukunft und keine von der Vergangenheit. Titanic, war da was? Das Fließen der Waren, die Versteinerung des Verstands, der Kollaps des rasenden Stillstands. Wie wird das hier vor 100 Jahren ausgesehen haben, zur Zeit unserer Groß- und Urgroßeltern, zur Zeit von Ahorn, Hasel, Hollerbusch, von Erle, Schwarzpappel, Trauerweide. Die Wandmalereien des Anglervereins, Barbe, Döbel, Gründling, Flussbarsch, Braxen und der aussterbende Aal, Echoen, Beschwörungen mythischer Tiere in den Höhlen der Dordogne und das Mendentekel des Belsasar, gezählt, gewogen und zu leicht befunden. Das Töten ist zum Hobby geworden, gerahmt mit Idylle. In Zukunft aber werdet ihr in leeren Flüssen fischen, leer von Fischen, leer von Wasser, leer von Mythen, leer von Zauber, von Erzählungen, leer wie Wald und Mond und Stern und Meer. Undine längst entflohen vor Geschrei und Grelligkeit, und die Flussgeister haben einen 520-Euro-Job in der Mautstation an der Autobahn. Unsere goldenen, ehernen, eisernen, hölzernen und steinernen Götter aber sehen nicht, hören nicht, fühlen nicht. Die erste Zerstörung hat der Fluss überlebt. Nach dem Ende der Zechen, die er zahlen musste, durfte er sauber sein für ein paar Jahre. Ein Fluss, in den Fische zurückkehrten und badende Kinder. Die zweite Zerstörung durch Austrocknen wird nun endgültig sein. Endgültig vor allem für uns. Längst untergegangene Bäume tauchen auf, warnende Knochenhände aus der Rinne. Und die Ratten und Tauben bereiten sich vor auf die Zeit nach dem Menschen. Und nur Lieder wehen über die Brachen vom Steiger, der kommt.
Wer eigentlich hat hier die Ordnung zerstört? Autobahnarchitekten, Kommunalpolitiker, Betonfabrikanten oder Graffiti-Sprayer, GMX-Fahrer und Skater, die ihre Schuhe in die Bäume schleudern, eine letzte Anrufung des stummen Himmels? Und welche Ordnung? Und wessen Ordnung überhaupt? Die Brennnesseln jedenfalls haben ihr Auskommen und stärken weiter das Immunsystem. Der Boden riss sich wie in der Sahelzone, Vorboten der Steppe. Die Ruhr wird zum Wadi. Was bleibt, ist Wüste, Wüste an den Flüssen und in den Betten, Wüste des Betons, Verwüstung der Gedanken und Verwahrlosung der Gefühle. Ein schwarzer Graffiti-Kater, Nachfahre von Mikesh, kneift ein Auge zu, als wolle er sagen: Seht ihr, ich habe es immer schon gewusst. Darunter das unvermeidliche Ich bin Homo, das unvermeidliche Arschfotze und ein erschrecktes kleines schwarzes Wesen, dessen Gesicht in der Nachtschwärze verschwindet, ein paar weit aufgerissener weißer Lemurenaugen, Munk unter den Brücken, der Schrei als Herrentorte. Gegenüber ruft ein Skelett Happy Birthday. Eine Flussszene mit dem Wort Gott, das in den Fluten versinkt. Eine Riesenfratze mit blonden Haaren, Mick Jagger Zunge und Wangenschmiss. Aus den Augen schießen Laserstrahlen, die alles verbrennen. Eine naive Science-Fiction-Szenerie mit Luftschloss und Ritter. Ohne Zusammenhang die Schriften Lazy und Too Much of All und 2022 ist auch eine Bitch und Leave. Du sitzt da wie Dürers Melancholie, blickst auf das Desaster mit abgeschnittenen Augenlidern, wie vor Bildern der Romantik, und du gehst zurück zum Auto und reißt dich ein in das endlose Dröhnen.
Lasst uns die Kunst, Tempel und die Discounter schließen. Die Autos ein letztes Mal fahren, bis der Tank leer ist. Die Akkugeräte an den Pfeilern zerschmettern. Lasst uns sprengen die Brücken, sprengen die Paläste. Lasst uns feiern im Kriegsgebiet, weinen und singen und trinken und tanzen und vögeln und beten zu dem Blinden und Tauben, dem toten Gott, der nichts mehr wissen will von all dem. Und dann ein Selfie.